Der Scharlach-Roten-Kreuzzug Doch in seinem Eifer hat er sich gegen jeden gewandt, der sich ihm nicht anschloss Was ist das? Verlassene... Beruhige dich, Gen Tess ist dabei Sie haben sicher einen Grund, hier zu sein Tess, was wollen die denn hier? Sie wollen uns helfen, Geneas zurückzuerobern, Vater Die sind doch der Grund, dass wir überhaupt vertrieben wurden Gen Das ist Kalia Kalia Menethil Nicht irgendeine Geißel Lass sie reden Die Verlassenen kennen den Scharlach-Roten-Kreuzzug sehr gut, Königgraumänner Ihr habt wenig Grund, uns zu vertrauen Doch auf mein Wort als Menethil Wir wollen nur zurückgeben, was euch rechtmäßig zusteht Tess Wenn ich sie sehe, sehe ich deinen Bruder Ich kann es nicht Tut mir leid Aber vielleicht kannst du mir helfen Wie lauten die Befehle? Ich werde die Verlassenen versammeln Viel Glück Wir treffen euch in der Stadt Passt auf euch auf Vertrau ihr, Gen Sie weiß, was sie tut Ich weiß Ich werde die Befehle Ah Hier seid ihr Gut Er geht, Celestine Die Verlassenen sollen sich auf unser Signal gefasst machen Viel Glück Passt auf Tess auf Lillian Ist das für euch in Ordnung? Ihr habt dem Kreuzzug einst angehört Sie bedeuten mir nichts Und seit meinem Tod bedeute ich ihnen auch nichts mehr Aber danke fürs Nachfragen Dann lasst uns anfangen Doch wir müssen unseren Truppen einen einfachen Zugang ermöglichen Los geht's Ich werde euch in den Schatten folgen Gebt Bescheid, wenn ihr Hilfe braucht Das sollte ausreichen Öffnet das Tor Höhe gehen wir erst! Ich weiß schon genau, wo wir diese Bomben am besten einsetzen können Höhe gehen wir aus Ihr seid in meinem Königreich nicht willkommen! Ketzer! Ihr habt in der Menschenwelt nichts verloren! Möget ihr in jenseits die Wahrheit des Lichts sehen? Nein! Ich werde mit euch Monstern nicht ergeben! Schandklecht wird euren Schandklecht von dieser Welt in! Das einzige Monster hier seid ihr! Das Licht! Ihr Fall! Wir... Wir haben es geschafft! Und wie versprochen werden die Verlassenen abziehen. Dieses Land gehört euch, wie es sein sollte. Ja, wie es sein sollte. Tess, triff mich draußen. Wir müssen etwas besprechen. Du denkst schon wieder an Liam, oder? Du hast mich schon immer durchschaut. Von seinem Verlust hast du dich nie erholt. Nach dem Verlust Gilneas. Das... Ich... Ich verstehe, Vater. Immer den Schmerz verbergen. Das ist der Grund für die Mauer. Und deine Fürsorge für Andrin. Aber ich war immer da. Für dich. Auch wenn du es nie bemerkt hast. Ich weiß. Und es... Tut mir leid. Die Welt ändert sich, Tess. Ich versuche auch, mich zu ändern. Aber es ist schwer. Aber du hast dich schon tausende Male bewährt, Mädchen. Und dieses Reich gehört nun dir. Vater, ich... Ich... Du warst für mich immer das, was Gilneas so besonders macht. Und das hätte ich dir sagen sollen. Jeden Tag. Ich wünschte, ich könnte das Leid blindern. Das kann nur die Zeit, meine Liebe. Und jetzt haben wir Zeit. Dank dir. 残 disadvantage. Leid blind. Ich stehe, du bist all-ass named� sera. Hier. Alles. Ich bin. Sieg. Ich bekomme mich. Na, ich bleibe und brauche... Ich bin der Mal.